So, hallo, willkommen in meinem Kanal. Heute rüsten wir einen Desktop-PC auf mit SSD und von 4 GB auf 8 GB. Wir haben hier einen Lenovo ThinkPad E73. Ist schon eine Weile gelaufen, hat der DDR3-Speicher drin. Hat hier eine 500 GB 3,5 Zoll HDD Festplattenspeicher drin und 4 GB Arbeitsspeicher und ist einfach dadurch einfach zu langsam. Ich habe den jetzt mal aufgemacht und das erste, was mir ins Auge fällt, ist hier an der Seite. Das sieht ihr wahrscheinlich jetzt nicht so optimal, aber seht ihr, da hat sich schon Staub angelagert ohne Ende. Und auch hier, wenn man ein bisschen ranzoomt, kann man das vielleicht sehen. Genau das hier unten drin hat sich auch jede Menge Staub auf den Kühlkörper gelegt und verhindert natürlich dann, dass der Ventilator die kühle Luft da zum Zirkulieren bringen kann. Auch hier unten drin, gehen wir wieder ein bisschen zurück, auch hier unten drin sieht man jede Menge Staub ist da drin. Also als erstes machen wir den mal sauber. Dazu nehme ich einen normalen Staubsauger, einen Industriestaubsauger. Hab da vorne so eine Bürste dran. Und soweit ich hinkomme, sauge ich den mit der Bürste aus. Wo ich nicht mehr hinkomme, nehme ich dann einen Pinsel und nehme die Bürste ab und locker den Staub und sauge ihn dann gleich hier mit dem Rohr ab. Den Lärm möchte ich euch jetzt nicht antun. Das heißt, ich mache den jetzt schnell sauber und dann sehen wir uns wieder. Bis gleich. So, jetzt bin ich wieder zurück und habe den jetzt schön sauber gemacht. Wie man sehen kann, ist der ganze Staub weg. Auch hier bei dem Netzteil ist der Staub weg und hier unten am Boden haben wir den Staub auch rausgesaugt. Somit ist der einigermaßen sauber. Hier vorne die Blende haben wir auch noch weggemacht, da hat sich auch noch Staub gefangen und ja. Gut, jetzt schauen wir mal, was ein Arbeitsspeicher drin hat. Da haben wir auch noch ein bisschen Staub drauf. So, da haben wir einen SK Hynix 4 GB PC3 12800U. Genau. Der ist in Ordnung, packen wir wieder rein. Und dann stecken wir ihn, hier haben wir einen Micron. Ein Micron 4 GB PC3 12800U. Genau das gleiche Modell. Anderer Hersteller, ist vollkommen egal. Kann man ruhig mischen. Hauptsache es ist die gleiche Taktfrequenz als 1600 MHz und den gleichen Stromverbrauch und so weiter hat er alles. Das ist optimal. Da muss man also nicht, auf mehr muss man da nicht achten. Den habe ich übrigens von seinem Bruder ausgebaut. Ich habe nämlich 3 von diesen PCs da. Und bei dem anderen habe ich 2 andere Arbeitsspeicher rein und hier stecke ich jetzt den Arbeitsspeicher hier dazu, weil das passt. Bei dem anderen habe ich nämlich Low Voltage rein und hier habe ich die normalen rein. Ja, was wir jetzt noch machen, hier oben kommt eben die Festplatte rein. Da haben wir so einen Einbaurahmen, weil wir machen da eine SSD rein, eine 2,5 Zoll und die tun wir in den Rahmen rein und dann kommt der Rahmen
quasi hier rein und wird hier befestigt mit 2 Schrauben, das reicht. Und dann haben wir die Festplatte da drin. Dazu mache ich mal die 2 Kabelbinder ab, weil die SATA Power Kabel, das geht nämlich zuerst zum DVD-Laufwerk oben und dann runter zur HDD, und das machen wir genau umgekehrt. Wir ziehen ihn oben raus, wir ziehen ihn hier raus. Wir gehen zuerst in das HDD-Laufwerk hier rein und dann gehen wir hier rein und dann mit dem letzten ins DVD-Laufwerk. So, SSD, dann nehmen wir hier haben wir eine 256er, die reicht, weil das Gerät hauptsächlich als Workstation dient und überwiegend auf dem Server gearbeitet wird sozusagen. Deswegen brauchen wir da keinen großen Speicher. So, die Festplatte schieben wir hier rein. Die rastet hier hinten automatisch ein. Hier an der Seite, wo die Festplatte nicht ist, da kommt dann von hinten, mache ich da 2 Löcher rein, dann schraube ich die fest. Weil normalerweise kann man die natürlich auch so reinmachen. Aber ja, hat hier nicht den geeigneten Schacht, sondern es ist vorgesehen, dass man die Festplatten so einbaut. Deswegen ist die untere ja auch so eingebaut. Genau. Man kann den auch reinkleben, mit dem doppelseitigen Klebeband kannst du auch reinkleben. Nur die Frage, wie lange hält es halt. Deswegen schraube ich es rein. Da ich ja die Möglichkeiten habe, ist es ja auch vollkommen in Ordnung. So, dann nehme ich hier so 2 kleine Kunststoff- oder Metallschrauben oder wie man die nennt. Ja. Das ist ideal dafür. Schraube ich den Festplattenschacht fest mit der SSD drin. So. Weil die HDD, die lasse ich nämlich drin. Da ist jetzt das Betriebssystem drauf. Das spiegel ich dann rüber auf die SSD. Und die HDD lasse ich aber drin. Aus der mache ich dann quasi ein Backup. Da lasse ich dann, was ich einmal in der Woche, das Backup laufen von dem Windows-Betriebssystem komplett auf die HDD. Dafür ist die vollkommen ausreichend und erfüllt dann auch noch ihre Aufgabe. Da muss man sie nicht wegschmeißen oder sonst irgendwas. Und man hat immer ein Backup. So, dann schließe ich hier den Strom an. Vorausgesetzt der mag. Das ist natürlich immer so, wenn man dann filmt, dann fluppt es natürlich nicht so, wie man sich das vorstellt. So, jetzt ist drin. Und dann hier oben kommt es in die SSD rein, in das DVD-Laufwerk. So, dann habe ich alle Laufwerke wieder mit Strom versorgt.
Dann brauche ich ein SATA-Datenkabel. Nehmen wir ein orangenes. So, das machen wir dann so hier hin wieder. Dann machen wir hier auch wieder den Kabelbinder rein. So. Dann haben wir das hardware-technisch jetzt alles verkabelt. Kontrollieren wir nochmal, ob sich nicht irgendwas gelöst hat bei der Aktion. Das war ganz wichtig. Sonst wundert man sich, warum hinterher das Gerät nicht mehr funktioniert. Ja, das war so der Hardware-Einbau. Jetzt softwareseitig, wie gesagt, klonen wir das Ganze. Das zeige ich euch auch, wie das geht. Und dann machen wir noch die System-Backups. Dann richten wir die Festplatte noch, wird dann nochmal formatiert und dann als Backup eingerichtet. Ja, und dann sind wir. Ein BIOS-Update machen wir auch noch bei dem, weil der hat ein BIOS drauf von 2015. Da gibt es ein aktuelles von 2020 und das spielen wir auch noch drauf. Bis gleich. So, da ist er jetzt angeschlossen. Er läuft schon. Ich habe jetzt hier hinten Monitor und Strom angeschlossen und ja, so sieht er von vorne aus. Und hier vorne habe ich schon mal den Stick reingetan, von dem wir dann booten und dann die Festplatte klonen. Und genau. Und hier ist der Monitor und dann sehen wir uns gleich wieder. So, dann schauen wir mal. Also wir haben jetzt hier den Stick drin, das ist da ist drauf Minitool 9.1, ist ein kostenloses Tool, kann man sich im Netz runterladen. Das geht bei älteren PCs problemlos und bei moderneren PCs muss man ein bisschen tricksen oder ein anderes kostenloses Tool hernehmen oder auch kostenpflichtiges, vielleicht habt ihr ja schon eins, gibt ja verschiedene. Genau, das ist die Festplatte, die 500, die ist unterteilt in Daten und in Betriebssystem. Die ist quasi partitioniert. Dann schauen wir auf die Daten drauf. Okay, da haben wir jetzt schon Windows Backup drauf. Noch verschiedene andere Daten. Die verschiedenen anderen Daten, die ziehen wir rüber auf Laufwerk C. Also kopieren wir rüber auf Laufwerk C, habe ich schon gemacht. Genau, da ist hier in Dokumente habe ich es reingepackt. Da ist alles drin. Und dadurch können wir dann die Partition auch löschen. Das machen wir über die Computerverwaltung. Und tun wir uns dann nachher beim Kopieren leichter. So, wo haben wir es denn? Hier ist der Daten. Rechte Maustaste, Volumen löschen. Yep. Und schon ist es weg. Genau. Gut, dann haben wir das. Und
Genau, dann die Festplatte ist angeschlossen. Dann fahren wir das Gerät runter. Oder wir machen einen Neustart. Ins BIOS kommt man bei diesen Lenovo ThinkCenters mit F1 rein. Wenn man rein muss, wenn man die BIOS-Reihenfolge, also wenn man die Boot-Reihenfolge bearbeiten will, also dass er von Stick bootet. Der Kollege war jetzt schon eingestellt, dass er von Stick automatisch bootet. Schauen wir mal, wie es bei dem ist. So, jetzt sind wir hier ins BIOS drin und dann schauen wir uns mal die Boot-Reihenfolge an. Zuerst schauen wir hier. Genau, ist sogar noch ein älteres BIOS, also aus 2014. Und dann schauen wir hier Primary Boot. Da ist oben, müssen wir den Key nach oben holen mit der Plus-Taste. Ein USB-Key. Genau. Und ja, das andere kann man dabei mal so lassen, müssen wir nachher nochmal bearbeiten. Gehen wir rauf auf Save Changes und dann muss es floppen. Genau, dann haben wir hier den Partition Wizard. Gehen wir auf Save Mode. Der erste Standard-Mode, der funktioniert nicht. Habe ich schon getestet. Da wähle ich hier die erste Auflösung aus. So, dann habe ich hier meine unformatierte SSD. Da oben meine HDD, genau hier unten der Stick. Das Ding lösche ich auch nochmal raus. Genau. Und dann gehe ich auf Copy Disk Wizard. Wähle dann die Platte aus, die kopiert werden soll. Hat er dann automatisch gefunden. Wunderbar. Gehe ich auf Next. Und dann wohin kopiert werden soll, wählt er mir auch schon die SSD raus. So sieht die SSD dann aus. Ist in Ordnung. Finish. Und dann auf Bestätigen hier, Apply. Und dann fängt er an, die Festplatte zu kopieren. So schaut das dann aus, wenn er fertig ist. Dann klickt man hier auf OK und dann bootet er schon von der SSD im Prinzip. Was natürlich dann viel schneller geht. Ja, wunderbar. Gehen wir in die Computerverwaltung wieder rein. Genau, sehr schön. Dann mache ich einen Neustart, gehe nochmal ins BIOS und tue da eben die Boot-Option wieder verändern. BIOS war F1 drücken beim Hochfahren. Genau. Primary Boot. Da schieben wir dann die SSD nach oben. Und die HDD kann man jetzt wieder einstecken. Und USB-Key, den tun wir mal eine Etage tiefer machen.
Und so lassen wir das dann, genau. Save Changes and Exit. So, sehen wir mal, wie ruckzuck der bootet jetzt. Gehen wir in die Computerverwaltung rein. Da haben wir oben die alte HDD. Die löschen wir dann. Alle Partitionen. Machen dann ein einfaches Volumen draus. Schauen wir Backup rein. Und fertig. Und dann haben wir unsere Backup HDD. So wollen wir das haben. Genau, jetzt schaue ich nochmal. Ah ja, BIOS Update. Da habe ich mir das BIOS Update oder vielmehr das aktuelle BIOS auf den Stick gezogen. Gehen wir auf Install, genau. So, es geht dann relativ schnell, dass er den PC dann runterfährt und im DOS-Modus wieder startet. Genau, es sieht dann so aus. Dann haben wir auch gleich das BIOS-Update erledigt. Dann können wir auch einen Haken machen. Und genau, als nächstes schauen wir uns, kontrollieren wir nochmal, ob er sauber drauf gespielt hat. Und schon sind wir drin. Dann gebe ich mir jetzt noch ein Netzwerk. Das habe ich jetzt alles offline nämlich gemacht. Und dann schaue ich noch, ob er ein paar Systemupdates hat. Und dann schaue ich noch nach dem BIOS. Genau, da hat er jetzt das BIOS vom 18.11.2020, das aktuelle drin. Passt wunderbar. Die 8 GB Arbeitsspeicher, ne, wie man sieht, hat er sie angenommen, sonst wird er nicht laufen. So, was haben wir hier noch? Funktionsupdate 22H2. Genau. Das machen wir dann noch und dann ist der Rechner fertig. Dann wird er von außen noch sauber gemacht. Dann ist er quasi wie neu und wieder für die nächsten Aufgaben bereit. Ich bedanke mich fürs Schauen, gebt mir einen Daumen hoch, wünsche euch
Alles Gute, bleibt gesund und macht was. Adios.